Ich warte schon mein ganzes Leben lang auf was. Auf den Zug. Auf den Kaffee. Ich warte auf das Warten. Im Moment warte ich darauf, dass ich endlich meinen Kaffee trinken kann. Sechs Jahre verschwindet der Mensch mit Warten. Sechs Jahre, die man für... Damit ist jetzt Schluss. Ich hab keine Lust mehr zu warten. Ich will endlich mein Leben leben. Wie hast du das gefunden? Ich hab es schon eine Weile. Wie lange? Viele Jahre. Also, ich hab's versucht, aber Mike war da und ich... Ich hab's mal abgelehnt. Du solltest jetzt gehen, Marc. Warte mal! Wenn man nicht weiß, wo das eine Gefühl aufhört, wo das andere anfängt, ist das so scheiße. Untertitelung. BR 2018